Grüezi mitenand, herzlich willkommen bei Spritify. Grüezi miteinander. So, jetzt sind wir im Georges im Spiel rein. Er hat da ein Deathmatch gemacht. Können wir mal schauen, was da läuft. Ich habe das Gefühl, das ist jetzt wirklich ein Deathmatch, wo wir uns einfach fertig machen. Nehme ich an. Es hat aber eine Schanze vorne und den Rest check ich nicht so ganz. Ja, ich nehme an, der Georgie will einfach wirklich, dass wir uns da richtig fertig machen. Tja, Oh, schau. Flieg jetzt mal. Blinkende Hure. Vielleicht- Wow! Schulti, das bedeutet Krieg. Krieg. Ist kritisch. Du Elender. Bastardo. Hey, nein, schon wieder. Es sind, glaube ich, nur 5 Kills. Tja, Ich glaube nicht, dass er jetzt das ganze Spiel zerstört hat. Vielleicht hat er gar ja, nicht weiß das nicht, was wollen. das. Das ist hässlich. Hure Das ganze Das ist Spiel verdammt- zerstört. Hure strange da. Einfach so Container und dann am Schluss eine Schanze und irgendwie. Ich weiß auch nicht so genau, was da. Ja, das ist ein Deathmatch, musst du jetzt einfach mit abfinden. Ah, okay. Ganz ungewohnt. Geht es richtig nur um pure Gewalt. Ist nicht so ein spritey Ding, aber das will man halt. Das könnte ich auch ein bisschen Sauerei anrichten. Was ist denn da los? Okay. Oh. Sorry, wo sind die Typen? Tschüss, der nicht mehr. Ja, mal. Wow. What the fuck? Shit. Ja, wer ist das gewesen? Na, wie viel Kills? Ja, ich glaube nicht 5. Vielleicht 50. Schon, eher. Der Wo sieht man das? unbegrenzt. Aha, da kannst du gar nicht, oder? Ah, nein! So eine Scheiße. Panzer ist noch witzig. Ja, super geil. George, ich hab den falschen Kollegen verwünscht. Ah, shit. Ist echt der zweite Panzer am Arsch, oder was? Ich glaube. Ja, komm! Nicht so gar nicht, die Uhrdecke. Der Strohball ist vielleicht eine schlechte Idee gewesen. Ja gut, ja. Ist natürlich schon ein bisschen billig mit dem Uhrenpanzer. Das ist richtig. Dann holen wir euch doch. Ja, nein, das ist nicht mein Ding. Ja, das ist definitiv. Ja, ich steige mal aus. Nicht so lustig. Das ist fies. Also. Ja. Ja, jetzt kommen wir auf den Sack. Oh. Heilige, was macht denn der da? Ah, wieso ich treffe einfach nicht? Ah, das ist er. Ich bin Legastheniker. Nur Gameplay. Legastheniker. Treffen die nicht? Mit dem Gamepad, ja, bin ich Legastheniker. Du kriegst immer den falschen Buchstaben. Siehst nie das Ziel, gell? Wie bitte? Du siehst nie das Ziel. Nein. Es ist, glaube ich, endlos, bis die Zeit abgelaufen ist. Kannst glaub maximal 99 oder so einstellen. Ah, okay. Ich würde sagen, machen wir bis 20. Aha. Okay. Wieso kann man keine Granaten schiessen, wenn man um die Ecke irgendwie schaut? Das ist, glaub ich, ganz an der Kante steht. Ah, ist das krass. Wer hat genug Granaten da? Ah, nicht mal zum Schiessen. Oh, jetzt bin ich fast. Ja, komm, 21:6, ich glaube. Ich und der Georgie sind die Gewinner der Herzen. Ah, leck mir doch. Also, Mission. Super. So, zurück sind wir mit einem lustigen Missionli, mit einem Super Level 75. Wow, Stress auf dem Dach. Scheiß Wetter, aber das ist eine super Stimmung. Nicht so. Jawohl. Freude herrscht. Ohne Wenn und Aber. Zum Glück hast du es, Gabriel. Scheiße, ich dummer Hund. Hat's kein Verdeck, hä? Oh, darf ich mal Ader mitfahren? Kannst du ein T-Top? Kannst du? Kannst du selber fahren? Wirklich? Ja. Super. Und ich verspreche dir, ich passe Huren auf. Ja. Oh, Ja. Ja. Also, ganz gut. Oh. Das fängt ja schon gut an. Oh, der S-Play 14 PS ist online. Weißt du das? Kenn ich nicht. Ich glaube, das ist ein Abonnent. Kommen Wie? Schade, er ist zu spät. Ich grüße dich. Ja. Also spät, es ist zwar erst 9 jetzt, aber Ja, stimmt. Ich muss Wir ins schon Bett. langsam. Hat man noch schnell die Richter und nein, die Geschworenen. Oh ja, ich kann jemanden vorlesen. Oh, Knopf. Was muss ich? Ja, gern. Während ich deinen Ager zerstöre. Also. Aber schnell, nur noch 500 Meter. Stress auf dem Dach. Wie wir alle wissen, hört das FBI unsere Anrufe ab und liest unsere E-Mails, Live-Invader-Nachrichten und Bleeds. Bleeds. Aber ab und zu sammeln sie auch mal nützliche Informationen. Ich werde dich gut bezahlen, wenn du mir diese Informationen zurückholst. Überfalle das Team und bring die Akten zu mir, dann bekommst du deinen Lohn. So, Ja, Okay, dann gehen wir da. kein Problem. weiter geht's. Also, was ist da? Da hat es Leute draussen. Stamperrot. Ah ja. Oh, viel Kreis wieder. Lustiger Vogel, ja. Also. Ich würde am liebsten Bullen schlagen. Eine Bombe reinrühren. Was müssen wir machen? Ich habe nicht zugelost. Hast du Alle nicht roten zugelassen? Punkte ausradieren. Okay. Ah, das Dokument gucken holen. Schauen, dass das nicht. Aber man darf es nicht zerstören. Oh. Ja. Kannst du noch warten mit Explodieren? Ja, ich mach's besser gar nicht. Oh, das ist eine geile Garage. He? Hat auch ziemlich Ah, ja. viele Autos. Das ist mir gäbig. Geld, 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 Geld. Wie weit ist es? Matratze. Ja, was ist? Oh, da kommen Oh nein, schon da kommen- Typen. Wieso nimmt mich niemand mit? Achtung, Granate. Ist ein Dokument. Der George, ich gehe mal zum Georgic. Guck. Oh. Scheiß Regen. Ist hure glitschig da. Glitch. Hast du einen Glitch gefunden? Ja! Was hat der George ist mit meinem Auto gemacht? Wieso? Sieht aus, als wenn sie in der Müllpresse gewesen wäre. Hey, Autopresse, Dings da, ist nicht so. Aha. Oh. Das war ja kaum schon gewesen, oder? Jetzt geht's Ja, erst das ist richtig noch- los. Noch nichts mit Dach gewesen, oder? Ah, richtig. Gut, vielleicht gibt es jetzt eins aufs Dach, gell, vom Matratze. Aha, ja. Ja, leck mich. Ja, wo sind die denn? Ich bin hinter dem Georgic. 2 Kilometer. Oder wer ist? Hast du es fallen gelassen? Ich glaube, er tut uns das extra überlassen, weil er so ein geiler Sieg Georgic ist. ist gestorben. Ah, das ist ein lieber Vögel. Mir hat die Ding gar nicht angezeigt. Oh, jetzt kommen wieder ein paar. Ja, da ist gerade. Oh, sorry. Achtung dort. Oh! Hat ich jemanden überfahren? Okay. Ist das so ein Ding da? Ah, da. Nimmst du es? Gut. Habe ich den George jetzt überfahren? Georgic hat jetzt zu, nein. Kann sein. Ich habe irgendjemanden im Augenwinkel überfahren, aber ich habe es. Wird sich freuen. Nein, das habe ich nicht extra gemacht. Ich werde knutscht jetzt dort. Ja, ne, nimm mich nicht mit, ist schon gut. Ich habe es verdient. Aha. Ja, es hat so viele Autos dort. Was ist denn mit dem los? Ey? Ein hure Halbtoter, hure Sicht da. Ei, ei. Ja, tut mir schon leid. Müssen wir überhaupt da hoch? Yep. Jetzt links da vorne. Haarnadelkurve. Ja, ich mache die Abkürzung. Und der Spielplatz. Haben wir jetzt da noch Gegenwehr gehabt, oder was? Nein. Bis jetzt Ja, am nicht. Schluss ist er noch gekommen. Nein, nachher nicht mehr. Ah, das ist der Martin. Wenn ich jetzt das Auto da vorne anstelle, wo der amigs rauskommt, sieht man dann nicht das? Ich kann schon Haftbomben an tun. Schon. Was? Das war es? Das ist ja nichts. Wie heisst Was die ist das? Mission? 75? Stress auf dem Dach? Was fürs Dach? Das frage ich mich auch gerade. Wow. Ja, darum haben wir so schnell immer Punkte bekommen. Darum haben sie sie rausgenommen. Aha. Ja, ist noch geil, ist noch geil. Aber Ja, ist immer noch einfach. Also, hä? Können wir echt wiederholen. Stress auf dem Dach. Und wie heißt es auf Englisch? Rooftop Rumble. Weder noch. Strandrennen habe ich noch nicht. Ich schon. Oben in der Mitte. Ich habe alle. Okay, gehen wir eins weiter. Rooftop Rumble, so ein Putz. Oben in der Mitte. Fahren Sie fort, habe ich noch nicht. Und. Und Windkraft. Ja. Ich habe alle außer mal. Strömung habe ich nicht, aber nee. Ja, Machen wir noch einmal. Ja. Oh. Ja, jetzt haben wir die Chance. Ja, nein, du. Luftschlacht um. Last Team Standing. Mit zwei Teams. Sollen wir Was, sonst noch ein eigentlich probieren? Das ist mit einem Flugzeug ist doch noch witzig. Ja, Geht ja, schnell. komm. Ja, komm, wenn wir schon jemanden dabei haben. Ja, dann ist es ein bisschen ausgeglichen, genau. Ja, genau. Haben wir eigentlich mal da das Chat-Teil gemacht? Aufgenommen, nicht, oder? Was wir am Anfang ein paar Mal gemacht haben. Top Fun. Ja, Nein, das könnten wir machen. Mal. wir könnten mal eine Crew-Lobby machen und dann können wir da noch so Zeug machen. Ja, schon, ja, das wäre noch geil. Das war nämlich schon noch eine easy Mission gewesen. Ja. Viermal 89, 57. Geil, ja, das ist Schön. schön. Sprite. Das Ziel ist die ganze Liste voll. Ja, das war ja schon geträumt. Geil wäre schon, ja. Aber das Problem ist, dass wir am Mittwochnachmittag nicht frei haben, sonst hätte es schon Ja, längst das stimmt. Also, ich bin mit dem Knot, hä? Sorry Knot. Das ist leider ist das. Ja, dann wette ich mal auf unsere Kollegen. Kann man gar nicht. Du bist so eine Füße. Ja, und wo ist denn das Flugi? Ja, der kommt dann noch. Aha. Ja, was würde wohl passieren, wenn zwei Geschwader Kampfjets in die falschen Hände gerieten? Finde es heraus beim Luftkampf bis zum Tod. Oh, Bis zum Tod, unser Motto. Yep. Das wird unser Lieblingsgame. Geil. Tönt schon nach zum Tod. Chat. Oh ja, du. Wo sind wir da? Sind wir da Fort Contudo? Ich denke es. Eine wertvolle Information für Ja, uns. eben. Ich hoffe, der Feind hat das nicht gehört. Aha. Ja, gut, bis die da sind. Ja, Check. okay, Sie sie stehen sind uns auf der verarscht. Karte. Hat sie nur einen gehört? Ja, stimmt. Ich höre da Tupi. Ja. Ja. Sind ihr gerade da? Nicht sehr. Nein, nur komisch. Haben ihr gehupet? Schulte, die keine Infos geben. Wir sind noch weit weg. Very strange. Ja gut. Ja, aber ist ein bisschen fies, die können kommunizieren. Ja. Aha, ja, was wollen sie da schon sagen? Eben, gell? Bringen um. Nichts zu sagen. Ah, ja, Tschüss, ja. tschüss, tschüss. Tschüss, tschüss. Und einfach Bauern schlagen. Tschüss und bla. Also bin ich so hure langsam. Ah, oh fucking Chilo. Ah, die haben auch Chats. Jetzt chat ich erst. Hure Kampf da. Geil, oder? Ja, schon. Da ist einer hure am Rauchen. Drei Finger zusammen. Ich weiß ihn auch nicht. Ah, da bist du. Das ist irgendwie, schiesst Ist nie jetzt am einer besten an. abgestürzt eigentlich? Ich glaube nicht, nein. Nein, noch nicht. Ich Ja, aber glaub, ein Chat ist da irgendwie durch abgesegelt. Oh nein, oh nein. Nein, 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 nein. Nein! Jawohl. Ich bin des Todes. So ein Shit. Das ist aber lustig. Ja. Jetzt? Da ist mir einfach im Stich. Ja. Aha. Wieso? Ich habe den huere Sound ein bisschen laut gestellt. Ich höre fast nicht. Gut, wie im echten Leben halt. Ah ja, klar. Hast du den George jetzt schon mal gesehen in der Luft? Ich habe schon Nein, 30 irgendwie Mal ist er am gesehen. Boden noch. Ich habe das Gefühl, der ist da abgesprungen. Ich glaube. Aha, Oh nein. Ah, das bist du? Ja, schon. Ah, ist abgesprungen und jetzt ist der Chat so sauer. Jetzt ist er ein bisschen am Rumlaufen. Aha, Ah, verdammt. Umso schwieriger für dich, zu ihn ermorden, hä? Ja. Scheiße, das ist falsch weg. Ja, jetzt. Wieder auf der Brücke. Oh, jetzt pfiff. Oh. Oh nein. Oh. Wo bist du? Wow! Oh, wow, der ist knapp. Hörst du nur noch pfeifen? Wir Gekreise da. Oh. Nein, verdammt. Jetzt. Nein! Oh, Achtung! Hui! Nein, scheiße, mein Seitenlaufwerk ist weg. Oh, der ist gerade kaputt, hä? Ja. Nein, verdammt. Ja, so halb dort noch, oder? Ja. Die Seitenlaufwerk, oder was hast du gesagt? Mein Leitwerk. Ah, Leitwerk. Oh. Ja, jetzt, hä? Jetzt wird's lustig. Ui! Oh, Ui! oh, schier abgeschossen. Ciao. Ja, und jetzt, hä? Schier Ja, hat mich jetzt. selber abgeschossen. Ja, genau. Arsch. Oh. Ja, hey, nein. Was läuft Fahr da nicht. bei dir? Nicht Säcke einsteigen. Ja, das dümmste Auto. Ja, ich weiß. Ui. So ich hab gedacht, eins, was man nicht so gut Das wäre sieht. Schau, da ist im Ding sein Chat oder irgendeinem seine. Aber ich könnte eigentlich den Dingo umbringen. Wow! No! Oh, Nein! So, jetzt. Oh geil. Ja, schön. So, jetzt. Jetzt ist es zwischen dir und dem Djordjic. Achtung, rum. Steigt Oh, Yes! George! Jawohl, schön gewesen, Kno. Wow. Das war eine super Sache gewesen. Gibt's ja nicht. Das müssen wir gerade nochmal machen. Lässig. Das war witzig gewesen. Oh, 3000. yeah, komm, Ei, zeig ei, ei. uns. So, schau ich dich so blöd an. So bewundernd. Also nicht so ungläubig. Geil, das war richtig Nochmal? geil gewesen. Very geil. Geht sicher George ist offline. blöd. Machen wir noch Teamwechsel? Tun wir es auslosen? Schere, Stein, Papier. Das solltest du eigentlich können. Ja, soll ich mit dem Schulti, weil, Ja, weil, ja. hat er auch Chance. Das kann sicher noch einer. George ist nicht da. Ist er nicht da? Kann man ihn einladen? Können wir, aber Weil ohne ihn ist es natürlich nicht lustig. ich habe das Gefühl, ja, stimmt, aber ich habe das Gefühl, jetzt kommt es demnächst. George is offline. Really? Nein, noch nicht. Aha. Ah, jetzt kommt er. Demnächst. Kommt er? Oh, der Nein, Jefferson also kommt auch er noch. ist eingeladen worden. Aha. Jefferson Horst. Farfán. Wieso ist denn der Jeff mal 47 F5. eingeladen? Ja, Ja, alle mal aus der schauen, Lobby. wenn der Georgic nicht kommt. Aha, so. Schaupunkt. 20 Sekunden. Twox, Twox. Ah, ich hoffe. Noch verlängern. Ah, hat's gesehen. Kannst du verlängern? Ah, Was verlängern? Die Zeit besser bleibt. Schreib eine Aha. SMS. Wie kannst du es verlängern? Mit Dreieck. Aber Ah, nur immer. einmal, glaub ich. Ah, eine ist okay. Geschrieben, aber ich es wird nicht. 20 Sekunden. Oh, das wird. Ja, und sonst das dritte ist sehr lustig. Mach ich halt euch allein fertig. Not. Oh. Der A1 3, 1. Oh, er kommt noch, der Jefferson. Unglaublich. Okay. Jefferson kommt. Sind wir doch noch zu viert. Oh, 124, ja, Messi dann. Ja, okay, wir haben alle Chats. Oh, super. Nein! Zwei. Oh, jetzt geht's voll ab. Jetzt geht's ab, oh ja. Jetzt sind wir sicher gerade tot und schauen eine Stunde lang zu. Ja, schon. Team Ja. beitreten. Ah, super. Ja. Ja, Spidey. Spridey Fox gegen den Rest von Los Santos. Bis zum Tod. Spruddy Fuchs. Oh, der Ja, jetzt Jefferson ist der zu uns Farfán gekommen. ist auch noch. Ja, gut. Ist ein Fan. Ja, dann will ich doch gerade von uns. Wobei, jetzt ist er nicht mehr da. He? Nein, jetzt ist wieder anders. Ja, sonst wäre es ja unfair. Trockenfisten. Wie viele sind die anderen? Zwei. Zwei. Zweierlei. Ja, das geht schon. Schön fair. Ja, der eine hat 124 Rang, also. Ja, das bringt dem auch nichts. Ja, schon, aber es zählt für zwei. Bringt dem auch nicht. Das ist so gut. So, jetzt wissen wir, dass die von Fort Kundo kommen. Ah, ja. Gut, du siehst sie immer auf dem Radar. Das ist auch gut. Ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Ich schaff's. Hui. So, wo sind der? Oh, George ist nicht Georgie. offline. Ah, er hat geschrieben, Gechi. Vorher. Im Moment habe ich nur ein schwarzes Loch hinten an meinem Flug. Ah, jetzt ist es wieder da. Schwarzes Wir haben auch Loch. ein bisschen Aussetzer. Ja, das Flämmchen da ist nicht rausgekommen. Oh, sie kommen. Fliegt der an? Ja, sicher musst du etwas beschützen. Und so. Was Altes macht. Juhu! Schön gewesen, Knot. Ah, du hast den erledigt. Sieht geil aus. Ja. Der hat sich einfach immer gedreht in der Luft. Ja, Also um die eigene Achse. auch im Tod noch. Aha. Und wo ist der andere? Ist der noch am Flughafen? Fort St. Cool, ja. Der ist nicht im Flugzeug. Aha. Geil. Der weiß gar nicht, um was es geht. Oder er trickst uns aus. Ja, aber er ist am Boden unten. Irgendwo versteckt. Ich glaube, ich muss landen. Ja. Dann sterben wir alle beim Landen und er kommt. Den Panzer, oder was? Irgendwie tut etwas so, hä? Ja. Ich glaube, Panzerfaust hat er. Aha. Ah ja, logisch. Ja, aber die bringt auch nichts. No! Wo ist der? Ich sehe ihn gar nicht. Jetzt ist er in den Chat hineingestiegen. Schon. Ja. Bist du noch im Chat, Koller? Ja. Oh, Oh. Er hat mich. Was hätte ich? Er hat mich. Ich bin tot. Aha, Jetzt schiesst er. er auch. Oh, schön gewesen. Sauber. Geil gewesen. Siehst du, der hat das austricksen, der Schweinepriester. Aber nicht so mit der Spritey Fox. Yeah. Also mit mir schon, aber nicht mit dem Ficker. Nicht mit dem Ficker. Schau schon so dumm. So krank. Ja gut, also, machen wir Feierabend. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Tschu, tschu.